Herzlich willkommen zu dem Probier nicht zu lachen Video hier auf dem Kanal. Der absolute Ehrenmann des Sayan. Ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Genau der Sayan hat mir ein paar Clips rausgesucht, die ich jetzt muss probieren, nicht zu lachen. Bevor wir jetzt aber anfangen, noch kurz eine kleine Bitte an euch. Schreibt mir noch ein paar blöde Witze oder lustige Kommentare und nicht Kommentare. Und dann kann ich mal ein Kommentare-Video draus machen und dann kopiere ich da schlussendlich alles vom Unsympathisch. Mua. Nice. Und dann fangen wir doch jetzt einfach mal mit dem Probier nicht zu lachen Video. Grüße gang muss ich an Minecraft. Die Katze, die bringt wirklich Hure für XP. Nice. Mua. Was ist das? Das, meine Damen und Herren, normalerweise passiert sättige Sachen nur zu Russland. Also sättige Fehler in der Matrix, das gibt's eigentlich nur zu Russland, oder? Absolute Legende, der Typ. Der ist dann zu meinem Call of Duty extrem gut gewesen im Quickscope, ich sag's noch. Gotta go fast. Sonic schon mehr. Schon letztes Mal gehört. Paul Walker, rest in peace, my boy. Hä? Yo, Sayan! Er schickt mir die Clips und tut sich erstmal selber in die Clips drin. Aber muss sagen, ja, siehst gut aus, Sayan. Er sieht auch gut aus wie so ein Redakteur auch von der Bild-Zeitung, von RTL, einer super. Oh, verliebt! Ist das ein Katz? Hund, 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 Hund. Nein, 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 nein. Oh Mann. Grüße gang muss ja der Stelle an den Ehrenbruder Kylo. Ja, willst du den Leuten nochmal zeigen, wie fein Pischi du machen kannst? Oh, le bébé, il est mignon, oh, ils sont mignons, les bébés. Ey, yo, what's up, man, Digga? Oh, le bébé. Yo, kann ich den bringen? Kann ich den bringen? It's a hard knock. It's a hard knock. Danke vielmals, Sayan, für den Clip. Ich hasse schon immer, habe ich Achterbahnen gehasst und ab jetzt hassen sie noch mehr mit diesen Clips da hier. Also wirklich unglaublich witzige Clips, die du mir da eingeschickt hast. Die meisten Leute haben sich einfach nur weh da. Moin. Sag mal, Sayan, liegt dir irgendetwas an meinem Hörvermögen, oder? Was ist denn da passiert? Russland ist wirklich, das ist wirklich ein Land für sich, ganz ehrlich. Und in dem Sinn wäre es also schon gewesen mit dem Video da hier. Abonniert doch den YouTube-Kanal, der erreiche ich auch nochmal die 10.000 Abonnenten. Lasst dem Video ein Like da und eben schreibt irgendwelche blöde Witze unten in die Kommentare. Und in dem Sinn... Mit seinem Eierkopf, Alter!